Hallo und herzlich willkommen zurück zu einem neuen Video von mir. Ich bin Rena und ich mache heute das Kitting Up für dieses schöne Bild. Das nennt sich Flower Girl von Franziska Susilo von der Firma Karat Art, deutschen Firma. Und ich wollte mitmachen am 1.7. bei der DP Summer Feeling 2023 Challenge, die Craft and Wedding, die liebe Heidi und die Janine von Janine X zusammen mit Karat Art ins Leben gerufen haben. Und da möchte ich das jetzt abkitten. Wir haben hier, das Bild hat eine Größe von 40 mal 40 Zentimetern. Ich habe mir ein kleines Bild ausgesucht, weil ich das auch gerne in dieser Zeit dann schaffen wollte und nicht so viele Whips auf einmal irgendwo hängen habe. Aber ich habe nicht überlegt, also ich bin tatsächlich nach der Größe gegangen, 40 mal 40 ist okay, schaffe ich. Aber das Bild hat 56 Farben. Und dann habe ich gedacht, okay, da habe ich überhaupt nicht drüber nachgedacht. Also habe ich ziemlich viel Konfetti. Aber ich glaube, ich schaffe das trotzdem. Gucken wir mal, weil ich habe zwischendurch noch Urlaub. Da werde ich wahrscheinlich nicht painten und genau, gucken wir einfach, wie weit ich komme. Genau, 56 Farben, passt hervorragend in diesen Koffer. 60 Döschen passen hier rein. Das ist jetzt die, ich sag mal, weiß ich nicht, Originalware von Art Dot, aber ich weiß nicht, wie ist das bei euch? Einige von euch haben ja auch diese Koffer. Also mein Koffer, der hat unheimlich gerochen. Ich habe den über eine Woche auf der Terrasse gehabt zum Auslüften. Und man riecht es immer noch. Die Dosen selber riechen gar nicht, also die sind super. Aber irgendwie das Material von dem Koffer riecht. Inzwischen riecht es jetzt auch nicht mehr so doll. Also ich kann das jetzt hier in der Wohnung behalten, aber am Anfang war das echt schlimm. Habt ihr sowas auch schon gehabt, oder riechen eure Koffer auch? Und was habt ihr dagegen gemacht? Okay, was haben wir noch? Karat Art tut immer diese tollen Sticker mit dazu. Finde ich ganz klasse. Hier sind sogar noch Blanko-Sticker dabei, falls man seine Dosen, also falls man kleinere Döschen hat, wo nicht alles reinpasst und man will 2 Dosen damit befüllen, dann kann man sich hier einfach nochmal die Nummer aufschreiben und dann nochmal mit dazu kleben. Genau, ich würde sagen, ich fange mal an, mache zwischendurch immer mal so ein bisschen Speed-Kitting ab sozusagen und dann hören wir uns wieder. Bis gleich. So, ich habe mir jetzt bei der Sticker-Legende die Zahlen hier vorne abgeschnitten und habe kurz geguckt, ob das auf die Döschen passt und es passt. Und dann werde ich jetzt einfach die hier drauf kleben. Die 3 lasse ich aus, weil da fehlen mir noch die Steine. Nee, Quatsch, die 4. Die bekleben kann ich es ja, aber ich kann die Steine ja nicht reinfüllen, weil ich die Steine nicht habe. So, dann mache ich mal weiter. So, das hat schon mal geklappt. So, jetzt können wir anfangen mit der Nummer 1. Das ist die 150. Und können das hier rein. Die Tüten hebe ich auf. Wenn ich dann nachher Restesteine habe, kann ich die da wieder reinfüllen. Genau.
Hier haben wir ein dickes Paket. Nummer 3 habe ich nicht. Nummer 4, das ist die 310 schwarz, habe ich 2 Päckchen. Ein Päckchen tue ich erstmal in den Koffer, hinten ins Netz. Und hier fülle ich mir jetzt was ab. Und der Rest landet dann auch in dem Netz. Ich habe hier hinten ja noch ein paar Döschen. Da fülle ich jetzt hier noch eine um. Ja, genau. Ich mag diese Gummitrichter nicht, deswegen würde ich das eigentlich so machen. Aber wenn man das natürlich neben das Schiffchen schüttet, genau, bei diesem Summer Feeling Challenge, da kann jeder mitmachen, der ein lizenziertes Bild von Karat Art painten möchte, was zum Thema Sommer passt. Da gibt es ja diverse Motive. In der Facebook-Gruppe könnt ihr auch jederzeit fragen an Janine X und Craft and Wedding. Die beantworten das auch sehr schnell, wenn ihr ein Bild habt und ihr seid euch nicht sicher, ob das in den Sommer passt. Dann könnt ihr das da posten. Und genau, dann kriegt ihr eine Antwort innerhalb kürzester Zeit, ob das geht oder nicht. Aber Sommermotive, was passt zum Sommer? Blumen passen zum Sommer. Unter Wasser, also positive Stimmung, ne? Helle Farben. Genau. Da gibt es ja einige. Erdbeeren. Ja? Gibt es ja auch einige Motive mit Erdbeeren. Drachen mit Erdbeeren oder diese wie so ein Milkshake. Die Katze da im Milkshake. Auch so Kawaii-mäßig. Das ist, glaube ich, angehaucht. Da gibt es schon etliche Motive. Aber es muss aus der Künstlerkollektion tatsächlich sein. Genau. So, ich mache dann jetzt hier eben nochmal. Was habe ich hier nochmal? Das sieht aus wie schwarz. Das ist ja das Schöne an den Döschen, dass man die auch einhand aufmachen kann. So. Ich habe die ja jetzt erstmal nur so reingestellt. Ich sortiere mir das dann nach Großbuchstaben, also Zahlen, Großbuchstaben, Kleinbuchstaben und Symbolen dann.
So, letzte Farbe. Das ist die 5200 in AB. So, und dann hätten wir das auch geschafft. Genau, dann habe ich fertig abgekittet. So sieht das dann aus. Und die 2 Farben, die mir noch fehlen, habe ich hier rausgenommen, damit ich weiß, dass ich da nochmal hinterhergehen muss, falls das jetzt nicht irgendwie in den nächsten 2 Wochen kommt. Und genau. Wie gesagt, eine Tüte schwarz habe ich noch. Die bleibt hier im Koffer. Und ein Rest von dem. Und das war's, genau. Und dann ist das schon fertig. Jetzt würde ich das hier nur noch sortieren. Wir haben hier Zahlen. Genau. Und dann sortiere ich mir das nochmal nachher durch. Und dann kann es auch schon losgehen. Und ich freue mich. Ich hoffe, euch hat das Video gefallen, auch wenn es heute ziemlich viel mit Musik hinterlegt ist, aber manchmal geht das ja auch, wenn man nebenbei paintet, ne? Dann einfach mit Musik berieseln lassen, denke ich, ist auch entspannt. Okay, dann wünsche ich euch noch einen schönen Abend, einen schönen Tag und wir sehen uns beim nächsten Mal. Bis dahin, tschüss!